Der Schweizer sagt nicht: „Ich wollte mal fragen.“ Der Schweizer hat einen komplett anderen Satzaufbau Ja, es ist verdeckel mal auch eine andere Sprache, verdammt nochmal. Als das, was er in der Schule lernt, nämlich Hochdeutsch. Was ich auch cool finde. Die haben ihre eigene Sprache und ich liebe die Schweizer. Also no hate. Aber Ja, eben, aber, oder? Mit dem Finger sogar, oder? Schieb dir den Finger in den Arsch rein. Wie gesagt, der Schweizer sagt nicht: „Ich wollte mal fragen.“ Der Schweizer sagt: „Ich hätte wollte fragen.“ Also meinst du das jetzt hier gerade ernst, oder was? Oder willst du uns hier mit schon auf eine Art? Wirklich, das ist doch kein Schweizerdeutsch. Ich hätte wollte fragen. Ich kann ihnen wollen, wenn ich fünf Hirnschläge habe, rede ich nicht mal so. Also ich hätte wollen fragen. So, also jetzt kommt der Moment, wo ich mein Handy gegen die Wand schmeißen will und es anspucken will und dann drüber pissen will. Aber wir haben noch nicht September, das neue iPhone kommt bald, also kann ich das bald machen. Ich wünsche euch hiermit einen schönen Abend, danke vielmals fürs Zuschauen. Tschüss miteinander, merci. Drop gerade.